Hallo Kinder! Welcome to my channel Lerne Deutsch. This is a 10-day German workshop, day 7. For day 7, our topic will be food and drink. Let's begin. Essen und trinken. Essen und trinken. Food and drink. Essen is food, trinken drink. What do you see here? Das Brot. Das Brot. The next one. Die Butter. Die Butter. The next one. Was ist das? Die Marmelade. Die Marmelade. Was ist das? Der Käse. Der Käse. Der Salat. Der Salat. Der Fisch. Der Fisch. Was ist das? Das Hähnchen. Das Hähnchen. Das Eis. Das Eis. Der Kuchen. Der Kuchen. Die Schokolade. Die Schokolade. Das Ei. Das Ei. And the plural form is die Eier. Die Eier. Was ist das? Die Nudeln. Die Nudeln. Was ist das? Die Pizza. Die Pizza. The next one. Der Reis. Der Reis. Das Wasser. Das Wasser. Was ist das? Der Kaffee. Der Kaffee. Der Tee. Der Tee. Die Milch. Die Milch. Was ist das? Der Saft. Der Saft. Which juice is this? Der Apfelsaft. Der Apfelsaft. Which juice is this? Der Orangensaft. Der Orangensaft. Now, let's revise all the items together. Das Brot. Die Butter. Die Marmelade. Der Käse. Der Salat. Der Fisch. Das Hähnchen. Once again. Das Brot. Die Butter. Die Marmelade. Der Käse. Der Salat. Der Fisch. Das Hähnchen.
Let's proceed. Das Eis, der Kuchen, die Schokolade, das Ei, die Eier, die Nudeln, die Pizza, der Reis, das Wasser. Once again, das Eis, der Kuchen, die Schokolade, das Ei, die Eier, die Nudeln, die Pizza, der Reis, das Wasser. Let's proceed. Der Kaffee, der Tee, die Milch, der Saft, der Apfelsaft, der Orangensaft. Once again, der Kaffee, der Tee, die Milch, der Saft, der Apfelsaft, and the last one, der Orangensaft. Die Übung. Die Übung. Exercise. Now let's learn to frame sentences on the basis of vocabulary that we have learnt. If I want to say I eat, I say ich esse. I eat, ich esse. If I want to say I eat bread with butter, cheese or jam, I can say ich esse Brot mit Butter oder Käse oder Marmelade. Ich esse Brot mit Butter, Käse, Marmelade. Ich esse Brot mit Butter, Käse oder Marmelade. You can replace any vocabulary that we have learnt. Ich esse is I eat. The next one. When I want to say I drink, I say ich trinke. Ich trinke. If I want to say I drink water, I will say ich trinke Wasser. Ich trinke Wasser. You can replace Wasser with any vocabulary that we have learnt. Ich trinke Wasser. Danke. Thank you for watching my video. If you like my video, please give me a thumbs up and subscribe to my channel for more videos. Danke. Tschüss.